Ich sehe jetzt schon die Schlagzeile vor mir, sofern es noch eine gibt. Existenz ausgelöscht. Keine Sorge, wir haben es dem alten Heim gezahlt. Zeig her, Silent Bob. Voilà. Ihr habt dem Kardinal den Schläger geklaut? Das hat er davon, dass er unsere Freundin angeschissen hat, die alte Kleiderschwuchtel. Das ist ja lieb von euch. Danke, Jungs. Was machen wir jetzt mit Bartleby und Loki? Ich schätze, wir müssen versuchen, sie zu töten. Du hast doch gesagt, man kann sie nicht töten. Berichtigung! Man wird sie nicht töten. Und um das zu garantieren, bewegen wir uns hier nicht weg, bis diese zwei Idioten durch das Portal gegangen sind. Hey, hier gibt es nur einen Idioten, Ezreal. Und vor dem stehe ich jetzt. Die Muse. Gerade rechtzeitig, um mit uns einen Schluck zu trinken. Hey! Wo kommst du plötzlich her? Wo kommst du her? Ich? Aus dem Nichts. Und da werde ich auch wieder hingehen in maximal einer Stunde. Alles klar, Plato. Hört sich so an, als wärst du schon abgefüllt. Also verschwinde. Ach, nicht doch! Komm schon, Chef. Gib dir einen Ruck. Nur noch einen auf den Weg. Dann bin ich weg. Ich hab euch gesucht, weil ich rausgefunden habe, wer hinter all dem steckt. Ich ahne, wer es ist. Kein geringerer. Wer ist das? Also gut. Einen Drink. Dann gehst du. Gib mir einen... Holy Bartender. Nie davon gehört. Er weiß nicht, wie man einen Holy Bartender macht. Du weißt es. Stimmt's, Muse? Lass das. Ah. Jemand, der es weiß? Nein? Nun, ich weiß, wie man einen Holy Bartender macht. Alles klar? Lieber Gott, wieso? Komm her, du Dämon. Versuch den Scheiß mal bei jemandem, der bereits tot ist. Oh Apostel. Wenn du nicht aufhörst, hier rumzustänkern, werden du und der Barkeeper nicht die einzigen Leichen in diesem Raum bleiben. Das Christusflittchen da wird sich zu euch gesellen. Bist du tatsächlich so dämlich? Du weißt doch genau, was passiert, wenn diese zwei Nullen die Kirche betreten. Das plane ich ja gerade ein. Und wenn meine Berechnungen stimmen, setzen die Bauern den König Schachmat, während wir hier plaudern. Uli Bartender, jetzt hab ich's, der war gut.